Nintendo Amiibo Unboxing und zwar der Villager, der Bewohner aus Animal Crossing. Ja, wie gesagt, jetzt optisch sicherlich nicht einer der spektakulärsten Amiibo, die Nintendo bisher auf den Markt gebracht hat, aber ist doch ein ganz niedliches Kerlchen, oder? Der Kamerad stammt auf jeden Fall aus der Super Smash Brothers Collection, schaltet dort dementsprechend dann auch Dinge frei und lässt euren Super Smash Brothers Collection, nee, Blödsinn, Super Smash Brothers Charakter, dann dementsprechend eben auch aufleveln und hat ansonsten eben die Standardfunktionen, wie die anderen Amiibo auch. Und wir befreien den Kameraden aus seinem transparenten Gefängnis. So denn er denn will, er will, ist das nicht toll? Der Junge ist befreit, er ist glücklich, aber er hat auch vorher schon gestrahlt. Und das ist er, ja. Und wie gesagt, ich meine, gut, jetzt ist natürlich sicherlich auch das Spiel Animal Crossing nicht unbedingt für seine High Definition Grafikpracht bekannt. Aber ja, alles ein bisschen minimalistisch. Der Kamerad hat auf jeden Fall, ja, eine einfach zu händelnde Frisur, Glubschaugen, eine Pyramidennase, einen freundlich lächelnden Mund und natürlich eine Nummer 1 auf dem T-Shirt. Und zwar nicht nur vorne, jawohl, sondern auch hinten. Ja, ein paar Kugelhände, eine graue Shorts, blaue Schuhe und er steht zumindest auf halbtransparenten Füßen, was ich ja schon mal einen riesen Fortschritt finde, obwohl Nintendo mittlerweile tatsächlich ja darüber übergegangen ist, neuere Amiibos dann auf richtig transparenten Ständern anzubringen, anstatt diese halbtransparenten Geschichten hier oder diese bunten Dinge wie Gelb bei Link oder Blau bei Fox McCloud. Gut, ich glaube, viel mehr gibt es auch zu dem Amiibo nicht zu sagen, weil rein von den Details her hält sich das Ganze in Grenzen. Wenn es euch trotzdem gefallen hat, es gibt natürlich weitere Unboxings und ich freue mich wie immer über ein Däumchen nach oben, über eure Kommentare unter den Videos und wir sehen und hören uns hoffentlich beim nächsten Mal. Bis denne, euer McRalf.